So, herzlich willkommen. Servus, Wiedemann Schorsch ist da. Wildromantische Pfalz. Er kennt das ja schon, wenn er uns öfters mal anguckt. Ich muss mal sagen, also ich finde es ja richtig toll, dass er uns immer wieder angucken und dass ich auch immer wieder Reflexionen her und sehen und Leute kommen und sagen, es war gut. Manche sagen, haben gar nichts verstanden, war nicht so gut, aber heute, es ist halt einfach mein Spruch, das hat meine Mutter geredet, meine Großmutter geredet, meine Urgroßmutter geredet, meine Ururgroßmutter geredet und das geht zurück über hunderte von Jahren. Und ich denke halt, es ist ja auch ein zweiter Spruch. Es gibt ja Leute, die können bloß Hochdeutsch, die können gar keinen Dialekt. Und es gibt auch Leute, die unterdrücken den Dialekt. Und ich sage auch immer mal im Englischen, du musst Dialekt reden, das ist ein Spruch, das ist wie Englisch oder wie Lateinisch oder wie sonst etwas. Und vor allen Dingen ist das Tausende von Jahren alt. Ja, da kommen wir her, das ist unser Herz. Und das ist auch dein Herz, wenn du Dialekt redest, wenn du von Sachsen kommst oder von Bayern kommst oder was weiß ich, woher kommst, red doch das ganz einfach. Es ist doch ganz was Tolles, wenn man sowas macht, ja, einfach Dialekt reden. Vor allen Dingen versteht eben nicht jeder. Ganz ein kleines Geschichtchen, ich habe einen Freund, der ist drüben in China, da hat er einen Beruf und der ruft mich an und der kommt von Germersche, also von Germersheim. Und immer, wenn er mit mir redet, am Telefon redet er pelzisch. Richtig, richtig, richtig pelzisch. Warum? Ganz einfach. Eis rumstehen ein Haufen Leute, hat ein großes Geschäft. Da sagt immer, kein Mensch versteht, was ich mit dir rede. Ist das nicht schön? Der eigene Spruch. Also, pelzisch. Ja, ich habe altes Geschichtel gefunden von der Lina Sommer, ganz eine berühmte Pelzer Dichterin gewesen. Ja, und das ist das Büchel, das kommt von 1948. Da hat sie dann ihre Gedichte neu geschrieben. Und zwar über das Rechewetter eigentlich. Ja, über den Choleriker, Sanguiniker. Ich habe jetzt einmal den Choleriker. Und dann das Rechewetter. Damals hat es als noch richtig, richtig fest gerechnet. Heute, wenn man Frau ist, steht richtig fest rechnen. Also, das Rechewetter. Gewitter, Donnerkeitel, Himmelbombe, Element, nimmt das miserable Wetter denn wahrhaftig gar kein End. Wart nur, Labfrosch in dem Gläsel, Mensch, der fang ich noch mich. Ich hab mich abgeschunden alle Tag für 4, 5 Stück. Und der Lumpig-Barometer, da guckt man auch noch Eis im Haus. Wann das Wetter sich nicht einer schmeiß ich ihn zum Fenster raus. Bei dem ewigen Schlammmassel wird man doch zum Pessimist. Wo man guckt am ganzen Himmel, alles grau und trieb und trischt. Reche, Reche, nix als Reche, wie mit Kivel, Droh und Troff. Gewittert dunner Keitel, her dann das nicht endlich auf. Sehen, so hat man früher was Rechewetter gedenkt und heute, wenn man froh ist, das rechnen. Also hopp, alles gut. Die Zeit ändert sich, Rechewetter ändert sich, wir ändern uns ja auch, aber unser Spruch, die bleibt das Gleiche. Ja, machen's gut, bis zum nächsten Mal, aus dem Doktorenhof, euer Wiedemann Schorsch. Servus, tschüss.